Dusan Janischjevic war ein jugoslawischer bzw. serbischer Schauspieler. Leben Janischjevic studierte an der Theaterakademie in Belgrad und war 1954 in seinem ersten Film Stojan Mutikasa zu sehen. Der Film, in dem er die Hauptrolle spielte, gewann den Hauptpreis beim ersten jugoslawischen Filmfestival in Pua. Im Anschluss war er nahezu 60 Jahre lang in hunderten von Rollen für Leinwand und Bildschirm sowie auf Theaterbühnen zu sehen. 2011 wurden kurz vor seinem Tod seine Memoieren veröffentlicht. 1992 wurde er für seinen Beitrag zum jugoslawischen Kino mit der Slavica ausgezeichnet. Filmografie 1954 Stojan Mutikasa 1964 Der Schut 1965 Der Ölprinz 1965 Old Shurehand 1 Teil 1982 Jakoborn 2011 Revolt Untertitelung des ZDF, 2020